Es war der Beginn einer großen Erfolgsserie. Am 19. April 2009 gewann Sebastian Vettel seinen ersten Grand Prix für Red Bull. Nachdem der Heppenheimer bereits 2008 im Toro Rosso den großen Preis von Italien in Monza für sich entschied, wechselte er zur folgenden Saison zum österreichischen Rennstall. Doch zunächst lief es nicht wie gewünscht. Zum Saisonauftakt in Melbourne und eine Woche später in Sepang blieb der damals 22-Jährige ohne Punkte. Beim dritten Saisonrennen, dem großen Preis von China in Shanghai, platzte der Knoten. Vettel startete von der Pole Position und fuhr einem nie gefährdeten Startzielsieg entgegen. Zwei Safety-Car-Phasen während des Rennens spielten dem leichter betankten Red Bull dabei in die Karten. Im weiteren Saisonverlauf gewann Vettel drei weitere Rennen und wurde hinter dem Briten Jenson Button im Brown Mercedes Zweiter der WM-Wertung. In den kommenden vier Jahren gewann er jeweils den Titel und feierte insgesamt 34 weitere Grand Prix-Siege im Red Bull. Sebastian Vettel, 2009 Imago.